Hallo, willkommen bei Open House Wien. Ich bin der Alex und wir sind hier jetzt beim Wohnquartier MGG 22 in der Mühlgrundgasse im 22. Bezirk. Es ist ein sehr innovatives Projekt und ich werde euch hier zeigen, warum. Kommt's mit. Das Projekt wurde 2019 fertiggestellt. Es wurden hier 3 Grundstücke zusammengelegt, um ein ganzheitliches Wohnquartier zu ermöglichen. Die 7 Gebäude, die hier errichtet wurden, wurden von 3 unterschiedlichen Architekturbüros entworfen. Das städtebauliche Konzept enthält unter anderem auch mehrere Durchgänge und Innenhöfe, die eine Art urbanen Innenraum schaffen. In der Erdgeschosszone gibt es viele Gemeinschaftseinrichtungen, wie zum Beispiel eine Bibliothek. Außerdem haben die Gebäude sehr viele Rück- und Vorsprünge, Terrassen, Balkone und dadurch eine sehr hohe Wohnqualität. Nicht nur Architektur und Städtebau sind hier so besonders. Das Projekt zeichnet sich auch durch ein innovatives Energiekonzept aus. Wir fragen jetzt den Initiator, wie es dazu kam. Mein Ansatz war eben mit diesem kleinen Fuß sozusagen in diesem Gebiet eine ganzheitliche Lösung zu finden, die eben über alle Bauplätze, auch die der Familie Meyer, hinausgeht. Und in diesem Rahmen soziale Nachhaltigkeit, ökologische Nachhaltigkeit und auch städtebauliche Qualität zu erzeugen. Eine Architektur, die zurückgenommen ist, die sich nicht sozusagen in den Vordergrund dreht, sondern den Freiraum in den Vordergrund bringt, beziehungsweise die Öffnungen, die offenen Höfe und die Verbindungen zum Grünraum. Neben eben diesem städtebaulich, architektonisch, baukulturellen war eben die Frage einer nachhaltigen Energielösung. Wie ich gehört habe, dass es eine Überlegung gibt, dass man den Windüberschussstrom nutzt, um eben das Problem der Diskrepanz zwischen Erzeugung erneuerbarer Energie und Verbrauch erneuerbarer Energie zu überbrücken. Wir haben eben das Problem, dass der Wind und die Sonne nicht dann aktiv sind, wenn eben der Verbraucher einen Strom will. Da ist das eine Art Brückenmethode, ist die Bauteilaktivierung oder, wenn man so will, die Aktivierung des Gebäudes eine Möglichkeit, über mehrere Tage einen Windüberschussstrom zu speichern. Der zweite Aspekt war eben diese Kühlmöglichkeit und die günstige Möglichkeit über die Geothermie hier eben mehr oder weniger in ein Wechselspiel zwischen Sommer und Winter sozusagen die Temperaturen von unten vom Erdreich ins Gebäude und umgekehrt zu bringen. Wir sehen hier eine ganz gewöhnliche Technikzentrale, klein und überschaubar, wie es in anderen Häusern auch der Fall ist. Das ist eben das Besondere, dass wir mit normalen Komponenten arbeiten. Hier geht es um 25 Wohnungen, die hier damit versorgt sind. Wir haben die Pufferspeicher, sowohl fürs Warmwasser hier, als auch für die Bauteilaktivierung hinter mir. Und das Tolle eben ist im Zusammenhang und in Zusammenarbeit mit den Wärmepumpe bzw. den tiefen Bohrungen, dass wir hier eben diese Gesamtperformance haben. Ein zentraler Aspekt für den Normalbetrieb ist eben die Wärmepumpe, die wir hier sehen. Dieses kleine kühlschrankgroße Gerät ist hier sozusagen dafür verantwortlich. Und für den Sommer der sogenannte Wärmetauscher, dieses kleine Gerät, das für passives Kühlen dient, bringt für viele hunderte Bewohner hier in der Anlage in den verschiedenen Häusern sehr angenehme Situationen und für den Hochsommer. Wir waren in diesem Projekt als Landschaftsarchitekten mit einem städtebaulichen Konzept konfrontiert, das eine sehr hohe Dichte hat, aber gleichzeitig eine sehr schöne Abfolge von Plätzen und Durchgängen. Für uns war also naheliegend, dieses städtebauliche System zu stärken, diese Urbanität herauszuheben und mit einem klassischen landschaftsarchitektonischen Element von Baumkarrees zu arbeiten, Obstbäume, die diese Plätze später beschatten sollen. Andererseits aber wollten wir natürlich eine Intimität herstellen für die Wohnungen, einen Sichtschutz, eine Pufferzone, eine bepflanzte, die jetzt in schmalen Streifen aus einem groben Schotterbett herauswächst, was ja auch eine Reminiszenz an diese ursprüngliche Donaulandschaft darstellt, die hier mal war. Dann gab es die Idee der essbaren Stadt. Und es war natürlich sofort klar, dass wir das Thema aufgreifen und alle Pflanzen wirklich essbar sein sollten. Es gibt jetzt also Obstbäume, es gibt sehr viel Beerensträucher, es gibt Kräuter, die man pflücken kann im Vorbeigehen. Und man sollte sich fühlen wie in einem Garten, der einem gehört und wo man sich sozusagen seine Kräuter mit nach Hause nimmt und sein Obst mit nach Hause nimmt und dort isst und verkochen kann. Hier sieht man, wie ein zukunftsweisendes Wohnen gelingen kann und dass das nachbarschaftliche Miteinander ganz einfach geht.